Und wo eins von dem Männli ganz schüch gefragt hat: "Isch üs nüt au e chli von dene guete Sache?", hat sie gmulet. Nein, das chünnt au scho passe. Selber esse macht fett. Mutter hat auch gesagt, ich soll ein bisschen Zeug für mich behalten. Ich bin halb verhungert, weil ich so lange haben müssen durch den Wald latschen. Gib mir jetzt den Besen, dass ich kann Erdbeere holen, aber ein bisschen hopp, hä? Als es draussen war, hat Männli den dann gefragt: "Was soll man dem Graf wünschen, weil er so unverschämt ist und so einen Geizkragen?" Sie haben ein bisschen nachgedacht und zuerst hat gerufen: "Ich wünsche ihm, dass es eine grosse, wüste Warze auf die Nase bekommt." Das Zweite: "Und ich, dass ihm beim Schwätzen alle will Frösche zum Maul auskumpen." Das Dritte aber hat gerufen: "Und ich wünsche ihm, dass er sich später in eine Gans verwandelt und seine Mutter auch." Die Stine hat unterdessen keine Erdbeere gefunden. Nun gibt sie Bölleli. In einer Täube rennt sie heim, reißt die Stubentür auf und ruft: "Mutter, Mutter, die blöde Mann will mich am Seil runterlassen." Quack! Da ist ihr grad ein Frosch zum Maul ausgekumpelt und dann grad noch mal eine. Da hat sie eine Weile nichts mehr gesagt. Am anderen Morgen ist der Stine eine grosse Warze auf der Nase gewachsen gsi.